Hier kommt der neue Suzuki Swift. Den gibt es jetzt mit Turbo und drei Zylindern. Etwas rundlicher ist er geworden, aber trotzdem leichter. Der Swift steht auf einer neuen Plattform, auf der auch der Baleno in abgewandelter Form aufbaut. Schwupp wiegt er in der leichtesten Version nur noch 915 Kilo. Dazu ist er einen Zentimeter kürzer als bisher, hat aber 2 Zentimeter mehr Radstand und mehr Kofferraum, 256 Liter. Wenn nur diese fiese Stufe nicht wäre, Koffer und Taschen plumpsen gut 20 cm nach unten. Das allerdings ist bei Konkurrenten wie dem Micra nicht viel besser. Ab 2000 Umdrehungen entwickelt das 1-Liter-Motörchen des Japaners sein maximales Drehmoment von 170 Newtonmeter. Macht 10,6 Sekunden von 0 auf 100 km/h. Spitze 195 km/h. Bei der Version mit optionalem Mild Hybrid hilft ein Startergenerator, der als kleiner E-Motor Sprit sparen soll. 4,3 Liter Verbrauch verspricht Suzuki. Bei uns zeigte der Bordcomputer nach 170 Kilometern gut 5,4 Liter an. Unterhalb von 2000 Touren wird es etwas zäh, also lieber einen Gang im fünfstufigen Getriebe runterschalten. Das geht gut von der Hand, der Schalthebel flutscht locker von Gang zu Gang. Lenkung und Fahrwerk sind Swift-typisch sportlich angehaucht, ohne dass der Komfort darunter leidet. Und wie schön ruhig dieser Motor läuft, auch ohne Ausgleichswelle. Dazu schnürt Suzuki ein großes Assistenzprogramm, vom 7-Zoll Infotainment bis zum Kamera- und Radarbasierten System, das im Notfall autonom bremst und sich per Tempomat an den Vordermann hängt. Die Preise für den Fünftürer mit 1,2 Liter Motor und 90 PS starten bei knapp 15.000 Euro.